Herzlich willkommen beim Stempelpalast. Am heutigen Techniksonntag möchte ich euch eine neue Technik zeigen, die ich vor ein paar Tagen bei YouTube entdeckt habe, bei einer Dame, dessen Blog heißt Kartenbastelblog. Und die Technik heißt Wrinkle-Free Marbling Technik with Alcohol Markers. Also zu Deutsch faltenfreie Marmorierungstechnik mit Alkoholmarkern. Gut. Ich weiß nicht, also faltenfrei kriegen wir hin. Ich habe nicht so ganz rausgekriegt, ob es da schon einen anderen Namen für gibt, einen deutschen vielleicht. Ich nenne es jetzt einfach Marmorierungstechnik mit Alkoholmarkern, unseren Stamping Blends. Ich habe einfach mal welche rausgesucht, in diesem Fall Dunkel-Bermuda-Blau, Dunkel-Himbeer-Rot und Dunkel-Kürbisgel. Ist vielleicht nicht die schönste Farbkombi, aber ihr sollt ja sehen, wie die Technik funktioniert. Und das seht ihr nicht, wenn ich nur so helle Farben benutze. Des Weiteren brauchen wir unseren Stamping Spritzer mit Alkohol da drin, den man in der Apotheke kaufen kann für ganz kleines Geld. Und wir brauchen unseren Wink of Stella. Der liegt hier. Ich habe mittlerweile einen neuen. Meine beste Freundin hat den gerade so für sich entdeckt. Da war er alle. Ich habe jetzt einen neuen, du kannst zum Basteln wiederkommen. Gut, wir fangen einfach an. Und zwar, ich habe Karte Flüsterweiß extra stark, wie immer, in Kartenformat. Und hier, das könnt ihr wahrscheinlich nicht sehen, liegt noch eine Prospekthülle. Auf der wir jetzt malen werden. Alkoholmarker haben einen Vorteil, der auch ein Nachteil sein kann, nämlich sie werden ganz schnell trocken. Also wenn man gemalt hat, dann trocknet das Motiv sehr schnell, was sicherlich Vorteile hat, weil man gut schnell weiterarbeiten kann. Was aber auch den Nachteil hat, dass man also einfach zügig arbeiten muss, damit nicht alles ausgetrocknet ist. Darum starten wir jetzt ganz zügig und beenden das dann auch ganz zügig. Damit wir hier so ein bisschen vorankommen. Also drei Farben habe ich mir ausgesucht, hatte ich euch gerade erzählt. Ich mache mit diesen drei Farben jetzt hier so ein bisschen Schnickschnack auf der Folie. Dann kommt bei dem Ganzen ein Tropfen Wink of Stella. Da steht Push, da pushen wir. So. Und dann dürft ihr mal aufpassen, was passiert, wenn ich da jetzt den Alkohol drüber sprühe. Zuck, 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 zuck. Richtig schön in ausreichender Menge. Alles schön wieder anfeuchten. Ich mag das, wenn der Wink of Stella hier so durch die Gegend rutscht. Das ist toll. So, jetzt nehmen wir unsere Karte, schöne Seite nach unten. Und dann drücken wir die hier einfach mal so in den Senf. Zack. Dann drehen wir die nochmal um. Und dann drücken wir die hier nochmal in den Senf. Ja, da ist der Alkohol schon wieder ein bisschen verflogen. Da helfen wir nochmal eben ein bisschen nach. So, lecker, lecker. Drehen wir das Ganze mal um. Und da könnt ihr schon so ein bisschen erkennen, was es dann werden könnte, wenn es trocken ist. Es braucht jetzt so 3 bis 5 Minuten, bis jetzt, weil der Alkohol jetzt in der Karte ist, braucht es einen kleinen Moment, bis es verflogen ist. Aber das war es auch schon. Danach geht es schon ans Ausdekorieren. Und natürlich, wie jeden Sonntag, habe ich eine Karte für euch vorbereitet. Schaut mal her. Die Karte habe ich gemacht mit Chili, mit Hellrosa und mit Himbeerblau, Himbeerrot, Dunkel. Huch, Entschuldigung,
Entschuldigung, ich wollte nicht an dir rumwuckeln. Lass mich schnell gucken. Hellhimbeerrot. So ist der Name davon. Genau, mit Dunkelzartrosa und mit Dunkelchili. Das sind die drei Farben, die ich benutzt habe. Ich hoffe, ich kann das jetzt auch wegstellen, ohne dass ich an dir rumwackel. So, und auch mit Wink of Stella. Kann man hier auch gut sehen. Und das ist unsere ausdekorierte Karte. Für die Alkoholmarmorierungstechnik. Vielleicht nennen wir es mal so. Ja, ich hoffe, es hat dir gefallen. Wünsche dir noch einen tollen Sonntag und freue mich, wenn du das nächste Mal wieder reinschaust. Ich freue mich über ein Däumchen nach oben, ich freue mich über ein Abo und grüß dich schön und sag bis bald. Tschüss!